Musst du aufpassen, wie fliegst du über den Traktor rein. Dass er den runterholt. Ja, aber auch genug. Ja, ja. Ja, erstmal die Ecke weg, mal das lange Brand ab, weißt du? Was? So. Nee, Spur hätte ich ja, das ist gut kaputt. Ja, ich kann mich längst mal am Rennen stellen hier. Oder rote Pfahl ist nicht drin stellen. Und du fährst fleißig mit? Naja, man muss dann irgendwann mal Grenzer auf die Pedale machen. Naja. Alles drauf noch? Oh, jetzt ist der extra drin. Es geht doch weiter.